Ein großer Tag für Schuster Martin, erzählt nach einer Geschichte von Leo Tolstoi, Teil 2. Den ganzen Tag hatte der Schuster Martin auf den Besuch von Jesus gewartet, aber der war nicht gekommen. Der alte Stefan war bei ihm gewesen und sie hatten Tee getrunken, und dann war die junge Mutter mit ihrem Kind, der er einen Teller Suppe angeboten hatte. Nur Jesus war nicht erschienen. Stattdessen hörte er jetzt großes Geschrei auf der Straße. Die Schuhe der Frau draußen kannte er auch. Die arbeitete auf dem Markt und verkaufte dort Obst und Gemüse. An ihrem Arm hing ein großer Korb mit Äpfeln. Als Martin aus der Tür trat, sah er, wie die Frau einen kleinen Jungen festhielt und auf ihn einschlug, weil der sich einen der Äpfel aus dem Korb geklaut hatte. »Warte nur, du Dieb, ich bring dich zur Polizei«, schrie sie wütend und zerrte den Jungen an den Haaren. Sofort rannte Martin auf die Straße hinaus. »Lass ihn doch laufen«, sagte er zu der Frau. »Ich will dir den Apfel bezahlen.« Die Marktfrau beruhigte sich. Der Junge biss dankbar in den Apfel und fragte dann, ob er ihr den Korb tragen dürfte. Gemeinsam gingen die beiden weiter. Mittlerweile war es Abend. Martin war enttäuscht. Jesus war nicht vorbeigekommen. An diesem Abend mochte er auch nicht in der Bibel lesen. Er saß traurig in seinem Schaukelstuhl und döste vor sich hin. Vielleicht war er sogar ein bisschen eingeschlafen. Da hörte er die leise Stimme an seinem Ohr. »Ich bin bei dir gewesen, Martin. Hast du mich erkannt?« »Wann? Wo?« fragte Martin erstaunt. »Schau dich einmal um«, sagte die Stimme. Da sah Martin plötzlich den alten Stefan im Licht der Lampe stehen und daneben die junge Mutter mit ihrem Kind. Auch den Jungen mit dem Apfel sah er und die Marktfrau mit dem Korb am Arm. »Erkennst du mich jetzt?«, flüsterte die Stimme. Dann waren alle auf einmal verschwunden. Aber Schuster Martin hatte ihn erkannt. Er hatte erkannt, dass Jesus sein Versprechen gehalten hatte. Er war zu ihm gekommen und Schuster Martin hatte ihn aufgenommen. Er schlug wieder seine Bibel auf und las, was Jesus gesagt hatte. »Alles, was ihr Gutes für andere getan habt, das habt ihr mir getan.«